Na, was geht? Steck ne Banane in dein Ohr. Was ist das für ein Bananenkorb? Du wirst niemals glücklich so. Probier's mal mit Humor. Joho! Ich glaube, die Audio sollte jetzt richtig chock sein. Ich habe ein bisschen rumgespielt mit Audio. Nein, auf jeden Fall, heute fetzen wir einfach Minecraft durch. Heute in diesem Video werden wir den Ender Dragon besiegen. Okay, wir erstellen eine neue Welt namens Welt. Gut, das passt alles und dann Create New World. Oh, jetzt lad. Wie ihr sehen könnt, habe ich einen neuen Skin. Oh, hallo. Gut, bevor wir Hunger verlieren, würde ich sagen, bauen wir Holz ab. Oh, das sieht. Oh! Oh, Lava Lake! Höhle, ich hatte Glück. Das sind Tiere. Ich bin kein Mensch mehr. Terry Schwanzlutscher. Ah, steht verdammte Scheiße, Alter. Yes, Alter, ich liebe es zu töten. Bist du ein Übermensch? Nee, das kann ich nicht töten. Ihr kennt ja die Story. Momentan geht das echt nicht klar, so. Ich habe deine Eltern getötet. Soll ich es töten? Ach, egal, komm schon, die ganze Familie, wenn dann schon ganz. Okay, gehen wir mal runter und bauen den ein oder anderen Stein ab. Oh, Stone Age, Alter. Oh, Eisen. Oh, Alter. So, Eisen natürlich. Pflicht. Oh Gott, jetzt wird's dunkel. Oh Gott, eine Schlucht. Alter, ich hör ein Skelett. Alter, das ist richtig gut. So, bup, bup. Bisschen Kohle, dies, das. Fleisch reinpacken, natürlich. Okay, 16 Eisen, es läuft richtig Zucker. So, noch ein bisschen Kohle, Kohle, Kohle. Kohle, Kohle, Kohle. Ich blende jetzt mal nicht den Song von Gronkh ein, lass meins drin. Weil immer, wenn ich den Song irgendwo reinpacke, singe ich ihn vorher, dass ich das beim Schneiden weiß. Alter, wo zum Fick ist das Skelett, Alter? Was soll die Scheiße? Für meinen Empfinden haben wir noch ein bisschen wenig Holz dabei. Wir rüsten uns eh erstmal nur mit Full Iron aus, mit Schild und Werkzeug und dann verpissen wir uns. Let's go, baby! Boop, boop. Das Wichtigste natürlich: Schild, Eisenpicke. Wir werden uns dann auf jeden Fall genug Eisen holen, weil ich noch nicht genau weiß, wie wir das machen werden mit den Enderperlen. Höchstwahrscheinlich traden, darum brauchen wir noch ein bisschen Eisen für Eisenäxte, weil mit Steinäxten Bäume abzubauen ist der größte Abfuck. Oh, das geht gerade um einiges schneller. Oh, ich schwöre, ich finde hier Diamanten. Wo sind wir? Oh, das könnte gut sein, dass hier Dias sind. Ah, geh weg. Wir haben noch keinen einzigen Mob gesehen. Aber es ist auf normal. Nee, Alter, wir gehen zurück in die Schlucht. Ich habe ziemlich gutes Gefühl, dass dort Diamonds sind. Ah doch, wir haben schon. Oh! Yes. Easy, Alter. Genug. Oh, Creeper. Digga, was ist das für eine Riesenschlucht? Ich weiß nicht, 30 Eisen reicht es. Wir brauchen auf jeden Fall noch 16 für die Rüstung. Oh, noch eine Schlucht. Schlucht. Alter, fick dich, du Hurensohn. Ah, Wasser. Ich schwör, um die Ecke dort ist ein Diamant. Alter, Alter, was ist das? Hier der Seed, what the fuck? Ey, hier muss doch etwas sein, das wir verarschen. Noch mehr Schluchten. Oh, ah! Alter, Alter, hab ich mich grad in die. Ah, Diamanten! Oh, I won't let you go. Ah, verpisst. Noch mehr Diamanten, was? Leute, ich hab's gesagt. Digga, ich hab's gesagt. Digga, ich hab's gesagt. Ich hab's im Blut. Alter, wie. Oh. Digga. Alter. Alter, was? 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 Das waren zwei ineinander. What the fuck geht grad ab, Alter? Nochmal mehr Dias. What the fuck? Alter. No, was? What the fuck? Alter, what the fuck? Nee, Alter, nee. Ich hab 15. Clickbait, ich komme. Digga, lasst mich in Ruhe. Ah, oh Gott. Oh! Geh weg. Ah! Lass mich in Ruhe. Oh, was? Oh. Warum habe ich so wenig gegessen? Sollte mehr essen. Essen ist gesund. War da ein Enderman? Nein. Ich gehe nach oben. Ich gehe nach oben. Diesen Try verkacke ich nicht. Oh, ah, fuck! Ah, geh weg! Oh! Oh mein Gott. Ich will raus hier. Ich will raus hier. Oh! Ich muss raus, ich muss raus, ich muss raus. Ich hab alles. Ich bin weg. Tschüss. Dieser Seed ist cursed. Was geht? Oh mein Gott, es ist Tag. Was ein Glück. Also, wir brauchen Zuckerrohr. Zuckerrohr, ich komme. Ah, Zuckerrohr und Schweine. Digga, das ist ein Schweineparadies, oder was läuft hier? Und tut, tut. Und in der Zwischenzeit machen wir das Nether-Portal. So, dann bauen wir so nach oben, dann hier Lava, so easy peasy. So, und schon sind wir fertig. Let's go. Oh, yeah, Gravel. Und jetzt können wir uns dem Liebsten widmen. Obsidian abbauen. Woohoo! Ja, wir haben Enchanting Table. So, und jetzt soll ich noch Sand. Da habe ich nämlich auch noch was vor. So, jetzt haben wir Zeit, um unseren Scheiß zu enchanten. Die kann erstmal weg. Protection, Alter. Alter, was läuft? Yeah. Dann, aha, ja, Leute, was geht? Das und das mitnehmen. Die und dann let's go ins Nether, baby. Hä? Lol. Wo sind wir? What the fuck? Ach so. Das ist das Outro. Ah, okay. Oh, what? Hier kann man meinen Kanal abonnieren. Hä? Ultra geil. Pü.